Für die Sicherheit eines Tiefenlagers für radioaktive Abfälle ist Geologie essentiell. Wir haben 3 Standortgebiete hier in der Schweiz. Das sind Jura Ost, nördlich Legern und Zürich Nordost. Wir haben in allen 3 Gebieten 3D-seismische Messungen gemacht und brauchen jetzt zur Eichung dieser Messungen noch Tiefbohrungen. Wir erhoffen uns, ein vollständiges Bild vom Untergrund zu erhalten und so viele Daten wie möglich aus den Tiefbohrungen zu ziehen. Die Bohrungen sind der erste Schritt, der die Gesteinsproben an die Oberfläche befördern. Die müssen nachher detailliert untersucht und die Eigenschaften bestimmt werden. Ziel unserer Tiefbohrungen ist es, die 3 Standortgebiete miteinander zu vergleichen und somit den besten Standort für ein Tiefenlager zu ermitteln. Wir sind kurz davor, in einem Generationenprojekt ganz eine wichtige Weiche zu stellen. Und bevor man so eine Entscheidung trifft, die auch für spätere Generationen eine grosse Bedeutung hat, will man ganz genau hinschauen. Die Bohrkerne helfen uns bei der Charakterisierung des Oppelinustons und der Rahmengesteine drüber und drunter. Wir kernen 3 Meter mit einer Bohrkrone, die innen drinnen ein Loch hat. Dieser wird dann in einem Innenrohr, der nochmal geschützt ist durch ein innenliegendes Plastikrohr, zutage gezogen. Die Arbeiten hier auf der Tiefbohrung müssen sehr schnell erfolgen, weil die Bohrkerne nicht so lange der Bohrspülung ausgesetzt sein dürfen. Der Bohrkern wird auf die Kernschiene gelegt, wird gewaschen, vermessen. Nachher werden die gesamte Bohrkern auch mit dem Scanner fotografiert. Die Kerne werden hier ins Kernzwischenlager angeliefert, werden ausgelegt. Wir beschreiben die Gesteine im Detail, aus was für einem Gesteinstyp bestehen sie, hat es Strukturen. Dann werden zusätzliche Proben genommen, die dann später in den Labor analysiert werden. Und dann werden die Kerne eingelagert und stehen bereit für spätere Untersuchungen, falls die noch notwendig wären. Das übergeordnete Ziel des Tiefenlagers ist, dass die radioaktiven Abfälle, die man aus der Kernenergie, aber auch aus Industrie, Medizin und Forschung haben, dass die sicher versorgt werden, sodass der dauerhafte Schutz von Mensch und Umwelt über viele Generationen sichergestellt wird.